Kennst du die Juli? Noch nicht? Dann tue ich dir sie gerade mal vorstellen. Die Juli wohnt mit ihrer Mami, dem Papi und der Katze Tiffy in einem grossen Haus mit einem schönen Garten. Ihre Lieblingsfarbe ist pink. Und darum ist fast alles, was sie hat, pinkig. Sie hat sogar ein pinkiges Himmelbett. Die Juli sieht aus wie ein ganz normales Mädchen mit schwarzen Locken. Aber sie weiß, dass sie nicht ein normales Mädchen ist. Das weiß sie schon, seit sie auf der Welt ist. Sie ist nämlich eine Prinzessin. Der Papi sagt ihr das jeden Tag. Die Juli ist sich gerade am Parat machen für ins Bett. Juli, hast du deine Zähne schon geputzt? Nein, ich spiele noch mit der Tiffy. Also, dann ist jetzt die höchste Zeit. Ab mit dir ins Badzimmer. Ja, Tiffy, kommst du mit mir Zähne putzen? Du bist sozusagen meine königliche Begleitung zum Zähneputzen. Ich bin nämlich eine richtige Prinzessin. So, Zahnpasta drauf und los. Juli, bist du endlich fertig? Ja, ich bin gerade da. Die Juli hat endlich ihre Zähne geputzt und rennt in ihr Zimmer. Dort wartet schon der Papi auf sie und sie rennt ihm mit den Armen und er schwingt sie rundum. Nochmal, Papi! Nein, jetzt längt's. Komm, erzähl mir doch, was du heute alles gemacht hast. Ganz viel. Ich habe Zeichnung gemacht und der Mami geholfen backen. Und ich habe mit der Tiffy gespielt. Das tönt ja alles super. Papi, erzählst du mir noch eine Geschichte? Weisst du, eine aus meiner neuen Kinderbibel? Ich habe nämlich noch nicht alle gehört. Welche von diesen Geschichten willst du denn gern? Das sind alles schöne